Hey Freunde, schön, dass ihr wieder dabei seid. Feigenstock wieder hier. Ja, ich habe für euch heute mal einen sehr günstigen Duft. Sehr günstig, aber von allerfeinsten. Und zwar Jacques Bogart Santana Bay. Yeah. Hinten schön eingestanzt, auch geiler Flakon. Und ihr kennt ja, oder wer Jacques Bogart kennt, der weiß, gute Haltbarkeit, gute Ausstrahlung. Ja, vielleicht ein bisschen synthetisch, aber den finde ich ja nicht wirklich synthetisch, aber von allerfeinsten. Und wenn ihr, jetzt passt auf, L'Arnaud de l'Homme Frozen Cologne mögt und liebt, aber der euch viel zu teuer ist, weil er wurde eingestellt, dann holt euch den. 99,9% identisch. Absolut geil. Der einzige negative Punkt hier an diesem Duft oder an diesem Flakon ist der Sprüher. Katastrophe. Wie oft. Aber da muss man drüber hinweg gucken. Oh, komplett Cologne Frozen von L'Arnaud de l'Homme. Absolut geil. Und das für ab und zu 18 Euro, 22 Euro. Schaut unten rein. Ich werde ihn verlinken. Ich hoffe, ich kriege ihn noch, weil manchmal viele Leute wissen das, viele nicht. Sehr geil. Das L'Arnaud de l'Homme Frozen Cologne ist ein Hammerduft. Hatte ich früher auch. Ist ja schon ein paar Jahre alt, hatte ich früher. Geil. Aber jetzt, wenn er leer ist oder keine Ahnung, ob ihr ihn verkauft habt und weil ihr Geld brauchtet oder so, alles in Ordnung. Jetzt könnt ihr euch den hier holen, wirklich. Santana Bay ist so identisch mit diesem Duft, das ist kein Bla. Weil ihr wisst ja, ich bin kein Dupe-Fan. Im Endeffekt, ja, also, um das mal klarzustellen, ich teste die natürlich auch für euch und natürlich, weil es gibt diesen Frozen Cologne nicht mehr und ich will da ehrlich gesagt auch nicht so viel Geld ausgeben und die Haltbarkeit ist hier fast besser als beim Original. Was heißt fast? Sie ist besser und deswegen hole ich den und normalerweise muss man da Backups von bunkern, aber ich habe so viel Düfte, deswegen ist das Quatsch, das sind 100 ml, muss man dann auch nicht machen. Weil der Wert heilt und man trägt den ja nicht jedes Mal, auch fürs Büro sehr, sehr gut. Aber wie gesagt, ich mache keine Dupe-Zwillinge unbedingt, die jetzt von Firmen kommen, wie sie da alle heißen, die wirklich offiziell das nachmachen. Es gibt ja inzwischen sogar Stores in einer Einkaufspassage oder was weiß ich, die wirklich nur Düfte nachmachen. Ich finde das ein bisschen, dass das so eigentlich erlaubt ist. Ich weiß, dass es Leute gibt, die nicht so viel ausgeben können, wollen, aber wenn man sie wirklich 1:1 testet, sind sie trotzdem nicht identisch, so wirklich. So, das ist nun mal so. Und vielleicht sollte man auch auf einiges, ich musste auch früher, auf viele Sachen manchmal, man muss auf einiges verzichten. Und ich bin so einer, der verzichte ich manchmal lieber auf was, als wenn ich mir da das hinstelle. Es sei denn, jetzt kommt's, ich bin ja auch ein Fan von alten Klassikern, wenn es die denn gar nicht mehr gibt, weil man muss bei eBay dann sehr viel ausgeben und man muss aufpassen, ob man wirklich da so viel Geld, die können gekippt sein oder spätestens die kippen vielleicht nach 2 Wochen, danach, wenn du sie gekauft hast, für viel Geld. Bei mir ist jetzt eigentlich noch nie ein Duft gekippt. Man muss die gut lagern, aber du weißt ja nicht, oder ihr wisst ja nicht, wie haben die anderen da gelagert. Die können ja immer sagen, ja, wir haben es dunkel gelagert, aber ob es so ist. Aber der hier ist im Endeffekt ja kein Dupe. Ne? Jacques Bogart ist eine Marke und die hat auch eigenständige Düfte und ja, auf jeden Fall, ob das jetzt so gewollt ist, weiß ich nicht. Ich kann mir das eigentlich fast gar nicht vorstellen, dass der unbedingt so das nachmachen wollte, aber auf jeden Fall hat er es fast zu 100 Pro und ist, hier ist noch was raufgekommen eben, absolut geil. Also unten, Santana Bay, wenn ihr den Frozen wieder haben wollt, holt euch diesen Duft, wirklich nice, unten verlinkt, hoffe ich. Ich gucke, ob ich einen guten Preis kriege und dann, Leute, ich habe jetzt ein paar Leute, die ich gesagt habe, holt euch den, die haben sich den geholt, sind begeistert. Also Leute, haut rein, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal.